blumenballett des nachts wenn alle schlafend liegen und sich in sanften träumen biegen weht ein wind über see und land den schon die alten nicht gekannt wenn die stunde zwölf geschlagen sie ihre nächtlich schritte wagen wurzeln reißen aus der erde dass magie zum leben werde musik weht mit der luft herbei worauf der tanz eröffnet sei gräser blumen sträucher bäume niemand das ballett versäume wurzeln die im takte schreiten durch straßen felder garten weiten blumentango mit leidenschaft der paar so dobel mit voller kraft der diskofox schnell und aktiv die wiese eifrig zum wald zerrief sträucher rascheln im sambaschritt mambo tanzen die rosen mit der wind kommt singend leis zur ruh doch fragt sich jeder was geschieht nun es schlägt die uhre nun bald drei und schon ist der zauber vorbei blumen sträucher gräser bäume auf dass keiner den gong versäume schreitet jeder zu seinem heim zurück bleibt